Auf Hugh Hefners Tod folgt eine Welle der Trauerbekundungen. Stars und Playmates melden sich im Internet zu Wort und gedenken den Playboy-Gründer. Allen voran Playmate und Schauspielerin Jenny McCarthy. Sie postet auf Twitter ihr Playboy-Cover und schreibt dazu Ruhe in Friedenhef! Danke, dass du so ein Revolutionär warst und das Leben von so vielen Leuten, speziell aber meines, verändert hast. Ich hoffe, dass du stolz auf mich warst. Dazu der Hashtag Playmate of the Year 1994. U.S. der Nancy Sinatra lädt dieses Foto der beiden hoch und verfasst die Worte Einer der nettesten Männer, die ich je kennengelernt habe. Gute Reise, Hugh Hefner. Weitere Reaktionen kommen unter anderem auch von Sänger The Weeknd, Schauspieler Rob Lowe und Kiss-Rocker Gene Simmons. Reality-Sternchen Kim Kardashian war einmal Teil des Playboy. Sie schreibt ins Netz Eine, die Hefner besonders gut kannte, ist Bridget McCart. Sie war jahrelang eine von Hefners Freundinnen und wurde durch die Playboy-Menschen zum TV-Star. Sie fasst sich in einem Statement kurz. So traurig, aber dankbar für all die wunderbaren Erinnerungen und wahnsinnigen Erlebnisse. Sängerin Paula Abdul teilt auf dem Kurznachrichtendienst Twitter das Bild des Bunny-Logos. Für sie ist Hugh Hefner eine Legende. Erlebnisse